Also du bist schon da. Kompressor aus, ich hab gemixt. Hey Fans! Wie geht's meiner Community? Lasst mal wieder einen Kommentar da. Wieder eine neue Folge von Das schaffen die nie! Das ist das von Funk, ne? Ja. Nee, wie heißt das noch? Das schaffst du nie. Das schaffst du nie. Ja, das schaffen wir nie. Ja, hier. Marc und Konsorten. Das schaffen wir wohl. Irgendwann. So die Frage was? So, Chef. Was ist der Plan? Hier, Pfennigspachtelmann. Hätte ja auch schon wohl letzte Woche fähig sein können. Weiß ich überhaupt gar nicht, warum das hier so lange dauert, Mann. Muss man, Unfähigen Mitarbeiter. muss man auch mal sagen. Also, spute dich. Deine Unterhose guckt hinten raus. Ja, wo soll die denn sonst rausgucken? Okay, touché. Wo soll die denn sonst nachgucken? Hose hochgezogen. So, ja, ja. Mhm. Ja, guckt euch das an, Leute. Schnipp. Ich habe ja auch schon Tequila getrunken. Das ist bestimmt nicht so gut. Das wird bestimmt besser damit. Quasi zum Alkoholismus gezwungen. Nicht von mir. Nein, nicht von mir. So. Was? Wo soll die denn sonst rausgucken? Ja. Wird schon fast wieder dunkel, ne? Mhm. Ich dachte, du machst jetzt ein Tutorial. Ach, das können die jetzt schon alles. Habe ich ja schon oft genug erklärt. Die wissen das schon jetzt. Oh, war nicht so schön. So wird's gemacht, Leute. Ja, sehr schön. Ja, aber ich muss jetzt erstmal wieder in den Flow kommen. In den Floh. Ist schon ein bisschen dunkel. Spachteli, Spachteli. Wir haben übrigens noch einen zweiten Container bestellt. Ja, der andere war ja voll bis oben hin. Voll bis oben hin. Und jetzt sind da noch so ein paar Sachen, so wie hier das Kackrohr. Das Kackrohr ist noch da. Das hat Mario versucht heute Morgen zu zerdeppern. Da kriegen wir das auseinandergewiggelt. My money don't wiggle wiggle, no jiggle jiggle. It folds. So. Ein neuer. Ohne Handschuld. Oh.
Oh, guck mal hier. Trick 17 hier, ne? Ich glaube, das haben wir schon mal versucht, genauso. Passiert da nichts? Und das letzte Stück ist dann irgendwie, das wollte einfach dann nicht. Nichts getan? Ich glaube nicht, weil ich meine, wir haben das schon mal versucht, auseinander zu tun und dann haben wir aufgegeben irgendwann. Auseinander tun. Auseinander, geht mal auseinander. Hört auf, euch zu tanken. Labert denn da, Mann? Laberst du? Ich muss noch nicht mal was sagen. Kommentiert schon selber. Das labert der, ey. Dieser Mensch verbringt zu viel Zeit mit mir. Da wird man einfach irgendwann verrückt. Völlig motivationslos klopft er da auf dem Ding rum. Wow, Alter. Sollte man eigentlich eine Schutzbrille aufziehen, aber ich habe letztens einen guten TikTok gesehen. Wenn man eine Schutzbrille nicht aufhat, auch einfach so. Das muss ich einmal umdrehen. Kennt man ja wohl. Aufgegeben. Hohe Gewalt. So mit den Händen packt er das an. Wieso, was soll ich denn sonst machen? So ein Quatsch. Feierabend. Feuerabend. Eine kleine Feuerstelle hier. Was machst du da? Marshmallows im Feuer mit meiner patentierten Marshmallow-Gabel. Ah, das ist ein bisschen braun. Ein bisschen braun, ne? So ein bisschen bräunlich. Das ist ein bisschen heiß. Kann ich nicht sofort reinreißen. Geht.